Ja, hallo zusammen. Wie der eine oder andere von euch schon mitbekommen hat, wir waren mal ein Wochenende in Urlaub. Die Rhein-News waren auf Texel. Ja, was war dazu zu tun? Ja, zuerst musste man ordentlich alles verpacken, verstauen. Und dazu gehört für Texel natürlich auch ein Fahrrad, weil Autofahren ist da nicht so angesagt. Ne? Gut, da mussten wir dann auch erst einmal los und hin. Und wie Sie sehen, auf dem Hinweg erstmal hier in Deutschland Stau ohne Ende. Und dann in Holland flaches Land, freie Tour. Ne? Gut, dann muss man dann hoch bis nach Den Helder und dann fährt man dann irgendwann, wenn man dann eine Fähre erreicht, fährt man mit der Fähre rüber. Aber wenn man dann so wie ich nach 9 Staus und Riesenumweg irgendwann dann schon mal die Küste erreicht, dann guckt man sich das natürlich auch ganz genau an, weil Wasser ist immer nett. So, und dann war ich dann in Den Helder und Den Helder ist die Fähre immer ganz leicht zu finden. Fährst dem Wasser nach und irgendwann stehst du da an so einem büngeligen Dale, das nennt sich Fähre, Schiff und da fährst du dann rein. Gut. Dann stehst du dann da drin, parkst dein Auto, gehst nach oben und dann kannst du gucken. Und am Ausgang vom Hafen von Den Helder ist, wer will das anders wissen, nee, ich sag mal einfach so wie es ist, ne, da ist eine Kanone, ne, aber da ist nicht nur eine Kanone, weil da jeder draußen auf dem Meer, die Kanone passt auf den Hafen auf. Aber nicht nur die alleine, denn im Hafen finden sich noch andere nette Sachen. Ja, so habe ich dann auch geguckt, ne, weil ist ja interessant, wenn so ein Schiff losfährt. Ne. Ja, im Hafen sind auch andere Dinge, weil da siehst du dahinter, das sieht alles was militärisch aus. Der Hafen, der wird voll geschützt. Aber warum wird der voll geschützt? Ich sage euch ganz ehrlich, das war eine Ausnahme. Normalerweise ist nur die Kanone da. Da wir von den Rhein-News eingeladen waren nach Texel, haben die natürlich zu unserer Sicherheit da volles Rohr aufgefahren. Ne? Alles, was sie da haben in der Marine, stand zum Schutz von mir, von der Rhein-News. Es wusste keiner außer mir Bescheid da zur Verfügung. So. Jetzt mache ich erst einmal eine kurze Break. Da seht ihr in der Luft, seht ihr noch eine Möwe, weil jetzt kommen wir gleich zum Thema. Wir kommen auf Texel an und das sieht dann schon immer so ein bisschen anders aus als das, was die einzelnen Leute kennen. Die ist übrigens mitgefahren. Jetzt haben wir erstmal noch ein paar Wasserimpressionen. Es war auch ziemlich spät, also habe ich auch noch mal eben für euch den Sonnenuntergang über dem Meer fotografiert. Ja, ich dann drüben angekommen, wir hatten schon 8:30. Ja, dann bin ich erst einmal los. Ne? Und da habe ich dann Ming Villa, ne? Weil, ja, also wenn schon rein News, dann reservieren sie natürlich auch richtig. Ne? Wir waren eingeladen, also, ne, das ist mir Jade, also ein Teilstück davon hinten raus, hinterm Yachten, ne, also das ist die letzte Zaunwand, das ist die Nachbarschaft, die waren schon weit weg. Ich hatte also wirklich meine Ruhe, aber was sage ich, Ruhe? Gut, hier, seht ihr die Spatzen da, die hatte ich jeden Tag da, ne? Und kaum wenn ich draußen ihr Frühstück hatte, saß Klein Fritzchen da und wollte sie eine Krümmel haben. Ja, so war das doch. Ihr werdet nicht glauben, ich hatte sie ja meinen eigenen Spielplatz an der Villa. So, jetzt gucken wir uns Texel mal was an. Ne? Zuallererst ist da zu erklären ein Pal. Ein Pal ist sozusagen die Wirtschaft am Strand. Und ja, der Weg zum Strand sah so aus und so sieht so ein Pal aus. Da sitzt du dann da auf einem, ja, was weiß ich, Stuhl oder sonst was, ne? Draußen davor, also das ist noch davor, ne? Dann jedet dann, so sieht eine Pal aus, ne? Und dann jedet dann dahin, da sitzt du da wie ein Geschütz, ne? Und kannst dir sozusagen erstmal, ja, alle Pannekuchens, alle Pommes und sonst was geben lassen. Und ich sage euch, das ist so schön, irgendwann hast du Lampen am Glühen, da musst du nach Hause. Und auf dem Heimweg, ich sage euch, Texel hat Natur. Das ist Flora und Fauna, auch abseits vom Naheweg. Und ganz besonders, was sehr, sehr wichtig ist, Texel hat viel Zeug da, was Mäh macht. Ob das ein Schaf ist oder eine Ziege, egal, es macht Mäh. Und es sind tolle Farben, die man da in der Landschaft sehen kann. Ja, ne, also so viel dazu, zu den Schafen und den Mäh und ja, also wie gesagt, und man kann natürlich über die Dünen laufen und kann sich von dort aus die Möwen im Wasser angucken. Ne? Ja, das ist jetzt mal ein Beispiel für Flora und Fauna.
in der Landschaft. Und jetzt gebe ich euch noch mal ein Beispiel für Flora und Fauna in meiner Villa. So sah das nämlich da aus. Ne? Also ich hatte ringsrum Blumen und Pflanzen. Ich musste mich auch nicht drum kümmern. Ich hatte meinen eigenen Gärtner sozusagen da stehen. Und ja, das hat mir gut getan. Ne? Ja, jetzt habe ich einmal quer gedreht. Das ist so meine gemütliche Ecke. Ne? Und das war mein Haus. Gegenüber die Häuser, die sahen natürlich alle ein bisschen anders aus, ne? So ein bisschen halb verfallen, bis hin zu ganz verfallen. Ne? Da war mir dann schon das Ding, wo ich gewohnt hab, lieber, ne? Weil das sah natürlich alles irgendwie einfach nur nett aus. Kommen wir doch nochmal zurück zu den Pals und den Strands, weil das ist alles weitläufig. Es gibt da so ungefähr, irgendwann über 25 Pals, die man dann aussuchen kann, wo man sich einen bechern kann. Oder gut essen kann, ne? Je nach Pal, was man so möchte, ne? So, und wenn man dann in das Wasser will, ne, dann muss man sich natürlich erstmal nass machen, ne? Da geht man dann unter den Galgen, ne? Da macht man sich dann erstmal nass, ne? Und dann bewegt man sich langsam runter an diesen Hüten da vorbei, Hütten, wo man sein Zeug lagern kann, dann jeder in das Wasser. Ne? Und wie gesagt, wir waren ja eingeladen, ne? Da musste man denen natürlich auch zeigen, wie wir da in diesem Wasser zurechtkamen. Ne? Und auch da habe ich gleich noch ein Bild für euch, wo ihr dann sehen könnt, wie wir von den Rhein News uns da ordentlich ganz gut darstellen. Wie ihr dann hier sehen könnt, der da in der Mitte, das bin ich, ne? Auf meinem Surfboard, das aufgepasst hat, dass ich nicht untergehe. So, danach habe ich mich dann wieder angezogen, habe nochmal ein Selfie gemacht. Ne? Aber auch bei Selfies machen muss man am Pal aufpassen. Seht ihr hier, ich habe es bemerkt, ich war nicht alleine. Ne? Was heißt nicht alleine? Ja, seht ihr, da, die Möwen, die sind immer hinter dir her und passen auf, ja, dass sie was zu fressen kriegen, egal wo du bist. Ne? Ob du oben sitzt oder unten am Wasser bist, die Möwen sind immer da. Ihr könntet mir echt glauben, egal wo du die Lampen am Leuchten hattest, ob am Pal oder bei dir zu Hause in der Villa, ja, sie waren immer allgegenwärtig. Ja. Genau die Viecher meine ich. So, aber dann ging es dann vom Strand aus weg, weil am Strand gibt es nicht nur Naturmöwen, sondern, um euch das mal kurz zu zeigen, ihr habt da natürlich auch Sachen, die auf dem Wasser rumdümpelten, außer mir, beziehungsweise davor, zum einen mal hier die Piratenkutsche, ne, und auf dem Wasser, ihr habt dann auch noch so was wie Schiffe. Da konnte man damit fahren und konnte sich die Sachen so angucken. Aber es gibt noch was Schönes, es gibt da eine Auffangstation für kleine Robbys. Ja, und mit den Impressionen lasse ich euch jetzt erstmal ein paar Sekunden alleine. Ach, ist der süß. Der schläft fast beim Schlafen beim Schwimmen, beim Schlafen, boah, ich brauch Urlaub. Ja, ich wollte zwar eigentlich die Klappe halten, habe ich aber nicht gemacht. Gut, und da gab es dann in der Auffangstation die Möglichkeit natürlich auch bei einer Fütterung zuzuschauen. Da haben wir uns nicht lumpen lassen und haben dann natürlich auch solche schönen Aufnahmen gemacht. Und ihr seht, die Möwen sind allgegenwärtig. Aber die Robben haben sich nicht lumpen lassen. Die haben die ordentlich verscheucht, so dass sie dann wieder ihre Ruhe und das Fresschen für sich hatten. So, zeige ich euch jetzt noch so die letzten Inspirations auf meinem Texel-Visit. Der war ja nicht so lang. Am anderen Ende der Insel, irgendwo um Pal 25 bis 28, ist noch was. Das sollte man gesehen haben. Zum einen ist da das Watt, ne? Da kann man dann Muscheln krabbeln und so, ne? Da liegen dann die Schiffe auch sozusagen, ja, am Mudder rum. Denn wenn man da zweimal um die Ecke, fünfmal über die Dünen geht, ach nee, warte, ich zeige euch erstmal ein paar schöne Selfies von mir. Ja, so bin ich da rumgelaufen, ne? War tolles Wetter, ne? Am Strand, ne? Und ja, so ein Strand, da kann man mit Flipflops, da zeige ich gerade, pass auf, da kommen die Möwen, ne? Kann man mit den Flipflops rumlaufen und natürlich auch schöne Selfies machen, ne? Barfuß ist immer vorzuwarnen, weil da gibt Muscheln im Sand, ne? Also Leute ohne Hornhaut sollten sich da so ein bisschen, jetzt komme ich mal zu dem Eigentlichen, was ich sagen wollte, dreimal um die Ecke jagen,
gegangen, da war, sowas, das nennt man Leuchtturm. Und ich darf euch vorstellen, das hier ist der Leuchtturm von Texel, aus mehreren Blickwinkeln jetzt mal für euch aufbereitet, mal ein bisschen weiter, mal ein bisschen näher, näher sagte ich, klick, so, haben wir das auch, jetzt kennt ihr auch den Leuchtturm von Texel, ne? Und das Schöne war, von da, wo ich die Bilder gemacht habe, da konnte man sich sozusagen auch noch ein bisschen sonnen, weil schwuppsdiwupps kam die Sonne raus, ne? Ihr seht das auch schon am Himmel und auf einmal waren die Leute da. Und nicht nur die Leute, auch ich war da und hab mich in den Sand gelegt und ja, ich habe mich richtig schön ausgeruht. Ja, und natürlich immer wieder aufgepasst auf die Möwen. Ne? Ja, die Möwen begleiten dich dann aber auch, um jetzt zum Abschluss zu kommen, dahin, wo du sie ja nicht haben willst, wenn du nämlich wieder mit der Fähre zurück nach Hause musst. Ne? Ja, du musst natürlich, wenn du einmal mit dem Schiff hingekommen bist, musst du natürlich auch wieder mit dem Schiff zurück. Es gibt keine Straße darüber, ne? Dass du dann auch ordentlich und gesund nach Hause kommst. Eine Empfehlung habe ich in den Helder, wenn du wieder ankommst, da ist das Maritime Museum. Das kann man sich immer gut angucken. Und das ist eine Koryphäe, eine Sensation, kurz vor, warte mal, ich muss jetzt mal ganz kurz woanders hinklicken. Da gibt es dann die Möglichkeit, du fährst dann kurz vor Amsterdam durch einen Tunnel und der führt unter einem Kanal und da fuhr dann die Queen Mary, sie, keine Ahnung, die zweite, die erste, auf jeden Fall ziemlich doll anzusehen. Dann fährst du durch einen Tunnel und dann fährst du dann nach Hause. So, ja, habe ich euch jetzt alles erzählt von Texel? Ich glaube ja. Also fast, ne? Also als ich dann wieder gefahren bin, die Leute vor Ort waren zufrieden von diesem schönen PR-Termin für alle, weil Rhein News hatten sie dann gehört, gibt bei uns in Köln und die wollten das auch mal dort vor Texel haben und wie ihr seht, ich habe einen schönen Bericht für euch draus gemacht. Gut, ich bin jetzt wieder zu Hause, habe das jetzt für euch zusammengestellt. Ich hoffe, ihr hattet ein bisschen Spaß und wir sehen uns bald wieder. Eure Rhein News.